Lebe jung, lebe frei, lebe ständig und bleib geil. Wirst du das alles erfüllen, dann fängst du lieber gleich damit an. Aber anstatt dessen kurbeln die Zahnräder in deinem Hirn und ein versautes, versoffenes, kindisches Scheißdenken an. Du hast halt gerade keinen Bock. Du gehst auf die Straße, um zu wissen, wohin, und du drehst die Musik auf, nur um zu spüren, ja, ich bin noch da. Und alles andere ist dir, ja, es geht ja um Spaß und Freiheit und Leben und Sein. Dabei bist du aber in deiner Welt wirklich allein. Du bleibst immer daheim, schaltest den Fernseher ein, drichst die Lautstärke hoch, nur um nicht einsam zu sein. Genau das macht mich traurig. Dich nicht auch? Immerhin gäbe es auf der Welt so viel zu tun, so viel zu verändern und so viel zu reparieren. Macht es dich nicht auch oft traurig, die Welt zu sehen, so brutal und schaurig? Aber irgendwie glaube ich noch daran, dass wir es schaffen können. Wir müssen nur anfangen, um dann nie wieder aufzuhören. Wir müssen was bewegen. Wir dürfen nicht nur die Fernbedienung aufheben, um umzuschalten, denn so bleibt das Bild draußen dasselbe. Wenn hier was verändert wird und ihr das auch wirklich ernst meint, dann schaltet doch euch ein und werdet Teil von etwas Großem. Und dann schaltet doch noch ein und werdet dann auch ein und werdet dann, dann schaltet euch ein und werdet dann doch mal ein und werdet. Also, ich bin nicht da, wie wenn wir das auch nicht verletzen sind, Vielen Dank.